السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Islam wird besonderer Wert darauf gelegt, hohe moralische Werte zu zeigen, eine gute Moral, gute Umgangsformen zu zeigen, sowohl in den eigenen vier Wänden als auch in der Gesellschaft. Darauf legt der Islam Wert, dass man mit seinen eigenen Freunden, aber auch mit anderen Menschen gut umgeht. Und der Islam hat dabei keinen Aspekt weggelassen und keine andere Religion hat dieses Thema so detailliert behandelt wie der Islam. Aber es ist eine Sache der Unglückseligkeit, dass es trotzdem Muslime sind, die in dieser Hinsicht im Allgemeinen ganz weit unten stehen oder zumindest angesehen werden, als ob sie ganz weit unten stehen würden, und die Nicht-Muslime zeigen mit dem Finger auf Muslime. Denn ihre Praktiken entsprechen nicht ihren Worten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat für die Muslime, für seine Gemeinschaft, zu verschiedenen Anlässen hat er eingehend darüber gesprochen, wie sie hohe moralische Werte zeigen müssen. Muslime meinen in der Regel, dass sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lieben, aber sie befolgen selten die Sunna, die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aufgrund dieses Zustands der Muslime, weil dies auch so vorgesehen war, weil dies so vorbestimmt war, hat Allah den verheißenen Messias ﷺ geschickt. Aber diese Menschen möchten auch in dieser Hinsicht nicht einsehen, dass er gekommen ist. Und es gibt Menschen, die in ihrer Gegnerschaft, in ihrer Feindschaft, in einigen Ländern sogar einen hohen Wert, hohen Standard der Gegnerschaft erreicht haben und sind sogar schlimmer als jemand, der eine extrem hohe Unmoral zeigt, und sie beschimpfen den verheißenen Messias al-Islam und seine Jamaat aufs Schlimmste. Wie ich gesagt habe, die Nicht-Muslime zeigen mit dem Finger auf sie. Ihr Zustand sollte uns Ahmadis darauf hinweisen, dass wir
mit all unseren Bemühungen versuchen sollten, hohe moralische Werte zu zeigen, mit all unseren Bemühungen hohe moralische Werte zu zeigen, gemäß der Lehre des Islams und gemäß dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er hat uns über diese Sachen eingehend erklärt und erläutert. Und wenn wir dies nicht befolgen, dann bringt es nichts, dass wir als Ahmadis gelten, dem Namen nach. Wir müssen die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam anschauen und dann sind wir verwundert über seine Praxis, wenn wir über sein Haus nachdenken und nachsehen, wie er seine Ehefrau zurechtweist, als sie über eine andere Ehefrau sagt, dass sie zu klein wäre, wie er auf die Gefühle der Menschen und der Ehefrauen achtet und wie er darauf achtet, dass niemals eine andere Ehefrau auch bespottet werden darf. Dann sehen wir, wie er sich darum kümmert, die moralischen Werte der Kinder zu erhöhen und dass er die Kinder daran hindert, das Obst aus dem Garten von anderen Menschen mit dem Bewerfen von Steinen aus den Bäumen zu holen. Und einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu einem Kind: Wenn du Hunger hast und unbedingt essen willst, dann sollst du das Obst nehmen, was unten liegt. Aber dann sagte er: Das Beste aber ist, dass ich für dich bete, dass du auch nicht so viel Hunger hast, dass du von unten etwas aufheben musst und essen musst. Möge Allah dir immer Versorgung gewähren. Mit diesem Gebet hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Kind darauf hingewiesen und erklärt, dass er sich an Allah widmen muss, wenn es um seine Notwendigkeiten geht und nicht auf falsche Art und Weise sich etwas beschaffen soll. Obwohl bei großer Not natürlich auch erlaubt ist, etwas zu essen, was auf dem Boden liegt, aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, du sollst hohe moralische Werte annehmen. Ein anderes Kind hinderte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam daran, schnell zu essen und seine Hand ständig in das Geschirr hineinzustecken. Er sagte: Lies Bismillah, iss mit deiner rechten Hand und iss von vorne das, was vor dir liegt. Und so sollte man die Kinder erziehen, damit sie hohe moralische Werte aneignen, wenn sie älter sind. Lüge ist eine Sünde, Wahrheit ist eine Tugend und ein hohes Gut. Von Kind an sollte man in den Herzen der Kinder diese Tugenden entwickeln. Und einmal hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Folgendes gemacht, dass ein Gefährte berichtet: Einmal kam der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu uns nach Hause und ich war aufgrund meiner Kindheit in seiner Anwesenheit, wollte ich hinausgehen, um zu spielen. Und meine Mutter wollte, dass ich von dieser Segnung profitiere, dass der heilige Prophet da ist, und sagte: Komm, bleib hier, ich werde dir etwas geben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam antwortete: Möchtest du ihm wirklich etwas geben? Meine Mutter antwortete: Ja, ich möchte ihm eine Dattel geben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte daraufhin: Wenn das nicht deine Absicht gewesen wäre und du nur dem Kind gesagt hast, ich möchte dir etwas geben, damit er hier bleibt, dann wäre dies eine Lüge und eine Sünde gewesen. Selbst dieses Kind in diesem jungen Alter lernte die Liebe zur Wahrheit und
den Hass zur Lüge, und bis ins hohe Alter blieb ihm das im Gedächtnis. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu einem Menschen: Wenn du nicht alle Sünden weglassen kannst, dann sollst du zumindest aufhören zu lügen. Wende dich ab von dieser Krankheit. Wir sehen, wie das Niveau der heutigen Muslime ist, wie sie sich heute verhalten. Man muss auch die feinsten und kleinsten Lügen weglassen. Und wir sollten uns selbst auch überprüfen, ob wir diesem Niveau gerecht werden. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam über die größten Sünden erzählte. Die große Sünde besteht darin, dass man Gott etwas beigesellt, dass man seinen Eltern nicht folgt. Und dann sagt der Überlieferer, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufstand und sagte: Hört genau zu. Lüge, lügnerisches Zeugnis und Lüge und lügnerisches Zeugnis. Und er sagte dies immer wieder und immer wieder. Und der Überlieferer sagte, er sagte dies so oft, dass wir den Wunsch hegten, möge doch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nun ruhig sein und wir sehen, wie langmütig und geduldig der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war und wie er andere Menschen dazu ermahnte. Ein Beduine fing an, in der Moschee seine Notdurft zu verrichten. Die Menschen rannten zu ihm hin, um ihn daran zu hindern, aber er sagte: Bleibt stehen und ihr sollt dort Wasser schütten, wo er seine Notdurft verrichtet hat. Ihr seid nicht gekommen, um den Menschen Schwierigkeiten zu bereiten, sondern ihr seid gekommen, um den Leuten Einfachheit zu bereiten. Und der Beduine war immer nach diesem Vorfall, erinnerte sich immer an diese Güte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heute sehen wir aber, wenn wir die Maulvis sehen, wenn wir die Muslime sehen, dass sie dazu da sind, die größten Schwierigkeiten für die Menschen zu schaffen. In großen wie in kleinen Dingen. Einmal sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Wenn du wissen möchtest, ob du etwas Gutes machst oder etwas Schlechtes machst, dann schaue auf deinen Nachbarn. Welche Meinung hat er über dich? Dann sagte er zu den Vorgesetzten: Ihr könnt nur dann hohe moralische Werte zeigen, wenn ihr euch als Diener des Volkes betrachtet und alle eure Fähigkeiten dafür aufwendet, den Menschen zu dienen. Sehen wir diese Niveaus in den Führern der Völker? Auch unsere Jamati-Amtsinhaber sollten sich darum kümmern, und all seine Kräfte, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Macht und Kraft besaß und Arabien ihm gehörte. Wie sahen seine moralischen Werte dann aus? Als Mekka erobert wurde, zeigte er wieder hohe moralische Werte und vergab den Feinden, solchen Feinden, die seine Erzfeinde waren, die ständig ihm Leid zugefügt hatten. Und diese Vergebung wurde zu einem Grund für viele, den Islam anzunehmen. Über die hohen moralischen Werte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt der verheißene Messias al-Islam:
Allah spricht unseren heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam an und sagt: Innaka la'ala khuluqin azim. Wahrlich, du bist jemand, der auf den höchsten moralischen Werten wandelt. Dies bedeutet, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass alle Arten von hohen moralischen Werten wie Langmut, Mut, Gerechtigkeit, Barmherzigkeit, Güte, Wahrhaftigkeit und Geduld etc., das heißt etwas ertragen, geduldig ertragen, all dies gehört dir, du hast diese Werte vereinigt. Alles, was der Mensch an hohen moralischen Werten besitzen kann, Respekt, Keuschheit, Aufrichtigkeit, Mut, Langmut, Standhaftigkeit, Enthaltsamkeit, Mittelmäßigkeit, Mittelmaß, Barmherzigkeit, Liebe, Vergebung, Großzügigkeit, Geduld, Güte, Wahrhaftigkeit, Treue etc., alle diese Eigenschaften des Menschen werden zu ihren jeweiligen Zeiten gezeigt und das bedeutet Achlaq. All diese moralischen Werte sind dem Menschen innewohnende Werte und können nur dann als Achlaq bezeichnet werden, wenn sie zur rechten Zeit offenbart werden. Also wenn diese Werte zur rechten Zeit offenbart werden, dann nennt man sie Khulq oder Achlaq, also moralische Werte. Manchmal muss man jemanden bestrafen, damit etwas Gutes dabei herauskommt, je nach Situation. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, hat verschiedene Situationen beleuchtet, wie man hohe Werte zeigt und gesagt, man erkennt hohe moralische Werte bei zwei verschiedenen Gelegenheiten. Einmal, wenn es einem gut geht und einmal, wenn es einem schlecht geht. Wenn es einem schlecht geht und man in Schwierigkeiten ist und Geduld zeigt und das Wohlgefallen Allahs sucht, dann sind es hohe moralische Werte. Und wenn man etwas besitzt, wenn man Herrschaft besitzt, wenn man alles hat und trotzdem Demut zeigt und Gerechtigkeit walten lässt, dann sind es hohe moralische Werte. Und all diese beiden Zustände sehen wir in unserem geliebten heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vereinigt. Wie ich eben gesagt habe, während der Fatah Makkah, während des Siegs von Makkah, hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine große Moral gezeigt und wenn wir ihn nicht sehen, wenn wir ihn nicht betrachten, dann wissen wir nichts über die hohen Werte. Er zeigte große Geduld, als die Mekkaner ihm Leid zufügten. Und obwohl sie ihn tyrannisierten, hat er sie mit Großmut und Großzügigkeit behandelt. Und als in Medina er einen Höhepunkt an Macht erlangte und diese Feinde zu ihm kamen, vergab er den meisten von ihnen, obwohl er die Macht hatte, Rache zu üben, tat er dies nicht. Dann erzählt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam weiter über die hohen moralischen Werte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagt:
Man sollte diesen Dingen genau zuhören. Ich habe viele Menschen gesehen, dass sie zwar großzügig sind, aber gleichzeitig, also dass sie zwar jemandem helfen und Geld geben, aber dennoch wütend sind bei Kleinigkeiten. Jemandem etwas geben, aber danach ihm Leid zufügen. Es gibt Menschen, die zwar liebevoll sind, aber nicht großzügig sind. Es gibt Menschen, die wütend werden und dann Gewalt üben und überhaupt keine Demut besitzen. Ich habe Menschen gesehen, die zwar Demut besitzen, aber keine Mut besitzen, keine Tapferkeit besitzen. Wenn es darauf ankommt, werden sie feige. Jeder Mensch ist nicht ausgestattet mit vollkommenen Eigenschaften, aber er ist auch nicht völlig bar dieser Eigenschaften, sagte Verheißter Messias al-Islam. Und dann erklärte Verheißter Messias al-Islam, dass das vollkommenste Vorbild der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist in seinen moralischen Werten, die er zeigte. Sie waren vollkommen in ihrer Erscheinung. Deswegen hat Allah über ihn gesagt, Innaka la'ala khuluqin azim, wahrlich du bist derjenige, der auf den höchsten moralischen Werten wandelt. Leid und Schmerzen und die Zeit des Leides und der Schmerzen, auch darin zeigte er hohe moralische Werte und Geduld, sodass die Welt sehr verwundert war, und als er Herrschaft und Macht besaß über Arabien, hat er allen Menschen vergeben, die Tyrannei geübt hatten. Das sind die hohen moralischen Werte, die in jeder Hinsicht ein wahrer Muslim und ein Mensch, der an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam glaubt, immer vor seinen Augen halten muss und zeigen muss, offenbaren muss. Darüber hat der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam uns recht geleitet. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt über die hohen moralischen Werte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Diese hohen Werte waren derart, dass sie die Menschen zu sich versammelten und wie ein Wunder wirkten. Dann sagt er weiter: Wenn ihr dieser Sunnah folgen wollt und eure moralische Werte verbessert, dann werdet auch ihr Zeichen zeigen können. Dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam: Dass die Menschen zwar bei Wundern diese nicht verleugnen können, aber niemand kann den heiligen Propheten, das Wunder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verleugnen, nämlich das Wunder der moralischen Eigenschaften. Innaka la'ala khuluqin azim, hat Allah gesagt. Und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt weiter: Alle Wunder des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sind viel größer als die Wunder anderer Propheten, aber das Wunder der hohen moralischen Werte ist das höchste Wunder überhaupt, und die ganze Welt kann nicht ein solches Vorbild an den Tag legen. Und dann sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam: Jeder Mensch, der seine schlechten Eigenschaften ablegt, seine schlechten moralischen Werte ablegt und die guten, schönen Werte annimmt, dann ist das ein Wunder für ihn. Das soll er tun. Dieses Wunder soll er erlangen. Beispielsweise, wenn jemand wütend ist und dies nicht ablegt, und wenn jemand wütend ist und das ablegen kann und gütig wird und Barmherzigkeit an den Tag legt, oder wenn er statt Neid Liebe und Güte zeigt, dann ist das ein großes Wunder. Wenn jemand ein hartherziger Mensch ist, ein wütender Mensch ist,
zornig wird, aber diese Eigenschaften ablegt und ein langmütiger und liebevoller und barmherziger Mensch wird. Oder wenn er statt Geiz zu zeigen, Großzügigkeit zeigt und wenn er statt Neid zu zeigen, jemandem Gutes wünscht, dann, wenn diese Veränderungen in diesem Menschen hervorgerufen werden, dann ist es nichts weniger als ein Wunder, das er zeigt. Und wenn er Egoismus ablässt und Demut an den Tag legt, dann ist diese Demut auch ein Wunder. Sich selbst zu zeigen oder sich selbst als groß darzustellen, wenn er das ablegt und Demut zeigt, dann ist das ein großes Wunder. Dann sagt der verheißene Messias, wer von euch wünscht nicht, Wunder zu zeigen? Ich weiß, dass jeder dies wünscht. Das ist ein lebendiges Wunder, dass der Mensch seine moralischen Werte verbessert, denn das ist ein Wunder, dessen Wirkung niemals verloren geht und dessen Nutzen bis weit hinausgeht. Der Mensch sollte, der Gläubige sollte immer Wunder zeigen, diese Wunder anstreben. Und es gibt Menschen, die zwar nicht an andere Wunder glaubten, aber an die Wunder der Moral glaubten und deswegen keinen anderen Weg fanden, als zu glauben. Ihr werdet viele Menschen sehen, die aufgrund von moralischen Werten den wahren Glauben annahmen. Wir sehen, dass manchmal auch weltliche Menschen gute moralischen Werte zeigen, aber das, was sie als moralische Werte bezeichnen, ist in der Regel eine Show, die sie zeigen. Sie wollen sich als gut darstellen und streben weltliche Ziele an, haben im Herzen etwas anderes. Oder sie zeigen ihre hohen Werte vor einem großen, einflussreichen Menschen. Obwohl das eine Selbstdarstellung ist, eine Schwäche ist und sie haben Angst und sind feige, deswegen tun sie dies. Der verheißene Messias sagt, das sind nicht die wahren Werte des Islam, sondern die wahren Werte sind, dass ihr von Herzen dies zeigt, dass ihr von Herzen großzügig seid, dass ihr von Herzen all dies tut. Und der verheißene Messias sagte, es gibt zwei Arten von Achlaq, von moralischen Werten. Einmal diejenigen, die die heutigen Menschen zeigen, dass sie, während sie jemanden treffen, von oben Güte zeigen, aber im Herzen Neid und Groll besitzen. Das ist gegen den Heiligen Koran. Dann gibt es eine andere Form, nämlich, dass man im Herzen keine Heuchelei besitzt, sondern im Inneren genauso ist wie im Äußeren. So wie Allah sagt, das ist der vollkommene Weg. Ihr sollt gerecht sein. Ihr sollt das zeigen, was die Wahrheit ist. Dann gibt es Möglichkeiten und Gelegenheiten, wo man Güte zeigen muss. Dann gibt es Gelegenheiten, wo man so jemanden lieben muss, wie eine Mutter ihr Kind liebt. Das ist der vollkommene Weg. Und jeder vollkommene Weg und jede Rechtleitung findet ihr im Heiligen Koran, im Wort Gottes. Und diejenigen, die sich von dem Wort Gottes entfernen, die werden nirgendwo Rechtleitung finden. Die gute Lehre, die richtige Lehre wünscht, dass ihr im Herzen euch verändert. Diejenigen, die dies nicht tun, werden sich nicht verändern können. Wenn ihr das Wohlgefallen Allahs sucht, ihr müsst das Wohlgefallen Allahs suchen, um diesem Weg zu folgen. Dann sagt der verheißene Messias, niemand kann sich auf das Leben verlassen. Ihr sollt in euren Gebeten, in eurem Fasten, in euren Gottesdiensten Fortschritte machen. Ihr sollt in jeder Hinsicht die Wahrheit sagen. Es gibt Menschen, die fragen, was denn Tugenden sind und rechtschaffene Werke sind. Es gibt Menschen, die sagen, dass nur das äußere Gebet rechtschaffene Tat
eine rechtschaffene Tat sei. Und sie kümmern sich nicht um viele weitere wichtige moralische Werte. Das hat der verheißene Messias a.s. sehr schön erläutert und sagt, dass die Achlaq, die Moral, ein Schlüssel für andere Werte sind. Diejenigen, die ihre moralischen Werte nicht verbessern, sie entziehen sich langsam jeglicher Segnung. Sie können nicht anderen Gutes tun. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ich glaube fest daran, dass alles einen Sinn hat im Leben. Selbst Gift und Dreck haben eine Funktion. Und sie haben eine Funktion, eine Wirkung auf die Nerven. Diejenigen, die nicht nützliche Menschen sind, dann sind sie, wenn ein Mensch nicht hohe moralische Werte annimmt und nicht anderen Menschen Gutes tut, dann ist er ein unnützer Mensch, wird er zu einem unnützen Menschen. Deswegen, ein Mensch kann nur dann nützlich sein, wenn er hohe moralische Werte zeigt. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, sie werden schlimmer als Aas und als verendete Tiere. Selbst sie, ihr Fell ist ja nützlich, aber sie sind überhaupt nicht mehr nützlich, solche Menschen. Sie werden zu sehr niederträchtigen Wesen. Ihr sollt also wissen, dass es sehr wichtig ist, seine Achlaq, seine moralischen Werte zu entwickeln. Nur dann könnt ihr andere guten Dinge tun. Wie zeigt man im Alltag seine Achlaq, seine moralischen Werte? Der verheißene Messias al-Islam sagt, es gibt Menschen, die, wenn ein Bettler etwas möchte, dass sie wütend werden, dass sie dann ihm Schlechtes wünschen und Gutes. Und wenn sie wie Molvis sind, dann geben sie ihm nicht, sondern erklären ihm auf eine Art und Weise, die ihm Leid zufügt. Sie fangen an, seine Schwächen ihm zu zeigen und so weiter. Und manchmal nennen sie ihn als einen Menschen, der dem Müßiggang verfallen ist. Sie wissen nicht und überlegen nicht, dass ein Mensch, der eine Frage stellt oder bettelt, dass er, falls er das nicht machen muss, nicht leidet, dann ist es seine Sache und er macht eine Sünde, die ihm zu eigen ist. Aber ihr begeht doch keine Sünde, wenn ihr ihm etwas gebt. In einem Hadith heißt es sogar, auch wenn ein Bettler auf einem Pferd geritten kommt, sollt ihr ihm etwas geben, wenn er nach etwas verlangt. Und im Heiligen Koran heißt es, ihr sollt einen Bettler nicht wütend von euch abwenden lassen. Hier wurde nicht gesagt, ihr sollt einen solchen Bettler nicht beschimpfen und einen solchen beschimpfen. Nein, ihr sollt allgemein einen Menschen, der um etwas bittet, nicht beschimpfen. Denn so schafft ihr den Samen für eine schlechte Sache. Die Achlaq verlangen von euch, dass ihr nicht wütend werdet, wenn Bettler zu euch kommen. Denn der Teufel möchte, dass ihr beraubt seid von guten Dingen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ihr sollt darüber nachdenken, dass wenn ihr eine gute Tat begeht, dann entsteht die nächste gute Tat. Und wenn ihr eine schlechte Tat begeht, dann kommt die nächste schlechte Tat. Genauso wie eine Sache die andere absorbieren kann, hat Allah diese Absorption in jede eure Taten gelegt. Wenn ihr gütig seid zu einem Bettler und ihm etwas gebt, dann könnt ihr auch eine weitere gute Tat begehen. Und die Hindernisse für weitere gute Werke gehen weg. In unserer Gesellschaft ist es manchmal so, dass über Eltern, wenn die Eltern Gegner sind oder keine Ahmadis sind, wie man sie respektieren muss.
der verheißene Messias al-Islam, Sheikh Abdurrahman Sahib Qadiani, ermahnte er, indem er über seinen Vater fragte, du sollst für ihn beten. Man sollte versuchen, soweit es geht, den Eltern Gutes zu tun und ein gutes Vorbild zeigen und die Wahrhaftigkeit des Islams ihnen zeigen, weil sie waren keine Muslime. Ihr sollt ihnen euer Vorbild zeigen, denn die Akhlaq und die Werte sind eine solche Sache, mit denen man es nicht aufnehmen kann. Und wenn der Mensch nach dem Islam handelt, dann hat er große Auswirkungen auf andere Menschen. Vielleicht wird Allah durch euch die Liebe zum Islam in ihren Herzen schaffen. Der Islam möchte nicht, dass ihr euren Eltern nicht dient. Ihr sollt den Eltern dort gehorsam sein, wo es nicht dem Glauben schadet. Ihr sollt ihnen dienen. An einer anderen Stelle sagt er, dass die Akhlaq, die hohen moralischen Werte es sind, die einen Unterschied zwischen dem Menschen und den Tieren machen. Darüber sagte der verheißene Messias al-Islam, die Tiere können nicht unterscheiden haben kein Mittelmaß und können nicht nachdenken, sondern handeln intuitiv. Wie ein Hund, welcher frisst, solange er sich übergibt. Wir sehen, dass die Menschen manchmal genauso handeln, dass sie so geizig sind, dass sie auf erlaubte und unerlaubte Art und Weise sich Dinge aneignen und versuchen, anderen Schaden zuzufügen. Und dann sagte der Messias al-Islam, die Tiere können auch nicht zwischen Halal und Haram unterscheiden. Sie wissen nicht, was Spiritualität ist und sie wissen auch nicht, was Halal und Haram ist. Nicht nur dies, dass ihr eure Taschen füllen sollt, sondern man muss auch wissen, wie viel man von etwas nehmen kann. Und zweitens, ein Tier kann nicht unterscheiden zwischen Halal und Haram, zwischen Erlaubtem und Verbotenem. Zum Beispiel ein Ochse kann nicht unterscheiden, ob das ein Acker ist, das dem Nachbarn gehört oder seinem Herrn gehört. Ein Ochse oder eine Kuh oder ein Vieh wird auf jeden Fall grasen da, wo es Gras bekommt. Genauso kann er zwischen erlaubtem Essen und nicht erlaubtem Essen nicht unterscheiden. Die Menschen, die sich darum nicht kümmern, sind also keine Menschen. Die Araber aßen sogar Aas. Und auch heute passiert das manchmal. Und dann gibt es Menschen, die nicht einmal unterscheiden zwischen ihrem Geld und dem Geld von Waisen. Wie Tiere essen sie dies, was ihnen gehört. Genauso wie du einer Kuh Gras gibst und sie dieses Gras essen wird, egal ob das Gras erlaubt war oder unerlaubt war. Genauso gibt es Menschen, die das Geld und das Eigentum von weisen Menschen essen, ohne zu schauen, ob es erlaubt oder unerlaubt ist. Ihr Aufenthalt ist die Hölle. Dann sagte der Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass es zwei Aspekte gibt. Einmal die Herrlichkeit Gottes und wer dagegen handelt, handelt gegen die Akhlaq, gegen die moralischen Werte. Und auch wer gegen die Menschen handelt, handelt gegen die moralischen Werte. Diejenigen, die Gott nicht erkennen, die ihn nicht anbeten, die seinen Geboten nicht folgen, die sein Wohlgefallen nicht anstreben, handeln nicht moralisch. Und diejenigen, die auch die Rechte der Menschen nicht beachten,
ihnen Schaden zufügen oder auf andere Art und Weise falsche Dinge zeigen, handeln unmoralisch, dann gibt es eine weitere Krankheit, nämlich die Krankheit des Hochmuts, was zum Missfallen Gottes führt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, es gibt Sufis, die sagen, dass der Mensch verschiedene schlechte Eigenschaften besitzt, wie Djinn, die herauskommen, aber der letzte Djinn ist Hochmut, welcher in ihm bleibt und nur durch Gebete herauskommen kann. Es gibt Menschen, die sich als demütig halten. Sie denken, sie sind demütig, aber auf irgendeine Art und Weise besitzen sie Hochmut. Deswegen soll man die feinsten Aspekte des Hochmut vermeiden. Es gibt Menschen, die reich sind und deswegen hochmütig sind und meinen, wer sind denn die anderen, die mich bekämpfen wollen. Dann gibt es Menschen, die wegen ihrer Familie oder wegen ihrer Kaste denken, dass sie besser sind und deswegen hochmütig werden. Sie denken, ich habe eine große Kaste und der hat eine kleine Kaste. Und dann gibt es Menschen, die aufgrund von den Schwächen der anderen hochmütig werden, indem sie andere verspotten. Es gibt verschiedene Arten des Hochmuts, sagt der verheißene Messias al-Islam. Und all diese Arten lassen den Menschen von guten Werten, von Tugenden fortbewegen und man soll sich beschützen vor all diesen Dingen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, die Menschen haben zwar die Gelegenheit, gute Werke zu tun, und wenn man hohe moralische Werte ablegt, dann wird das zu einer Sünde. Das Ablegen von hohen moralischen Werten ist in der Tat die Sünde. Es gibt Menschen, die Ehebruch begehen und sie wissen nicht, wenn sie mit einer Frau Ehebruch begehen, wie der Mann sich fühlen wird, dessen Frau dies ist. Wenn er dies wüsste, würde er dies nicht tun. Wenn er wüsste, dass dadurch schädliche Auswirkungen auf die Menschheit hervorgerufen werden, dann würde er dies nicht tun. Es gibt Menschen, die stehlen und selbst arme Menschen bestehlen. Manchmal vernichten sie das Vermögen, das ein armer Mensch über Jahre hinweg angesammelt hat, in einer Sekunde. Wenn er wüsste, wenn er fühlen könnte, wenn er moralische Werte besäße, würde er dies nicht tun. Es gibt jeden Tag in der Zeitung Nachrichten über Morde, dass ein Kind umgebracht wurde oder eine Frau umgebracht wurde. Ihr sollt darüber nachdenken, wenn die moralischen Werte gestimmt hätten, würden solche Dinge nicht kommen. Es kann sein, dass der Mensch verschiedene Schwierigkeiten erleidet, aber überhaupt keine Gottesfurcht besitzt, weil wenn er keine Gottesfurcht besitzt, dann entstehen diese Probleme. Wenn er Gottesfurcht besäße oder wenn er Menschlichkeit besäße, dann würden die Menschen so etwas nicht tun. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, indem er seine Jamaat ermahnt, jemand, der seinen Nachbarn gut behandelt und zeigt, dass er ein anderer Mensch ist, dann zeigt er ein Wunder und sein Nachbar wird eine große Auswirkung spüren. Die Menschen werfen uns vor, dass wir nicht wüssten, wie der Fortschritt der Welt ist. Und dass
Sie sind zornig und sie werfen uns vor, dass wir lügen würden. Das ist eine Sache großer Scham. Denn wissen Sie nicht, dass wie die Menschen in unsere Jamaat eingetreten sind? Ein guter Sohn versucht, den Namen des Vaters hochzuhalten, und ihr habt das bad gemacht und sollt auch eure Jamaat oder ihr dürft nicht den Namen eures spirituellen Vaters beschmutzen. Dieser Mensch, dieser spirituelle Vater führt euch in den Himmel, genauso wie der körperliche Vater euch Leben auf der Welt gibt, kann der spirituelle Vater euch in den Himmel führen und dorthin führen. Wünscht sich jemand, dass er seinen Vater befleckt? Wünscht sich jemand, dass jemand eine Prostituierte besucht oder dass er Alkohol trinkt oder etwas tut, was anderweitig den Namen des Vaters beschmutzt? Ich weiß, dass keine Menschen dies wollen. Aber wenn ein Sohn dies tut, dann sprechen die Leute darüber und sie zeigen auf dem Vater des Kindes und sagen, das ist der Sohn dessen, der dies tut. Und er wird zu einem Mittel, den Namen des Vaters zu beflecken. Genauso, wenn ein Mensch diese Jamaat betritt und nicht den Respekt und die Erhabenheit dieser Jamaat beachtet, dann wird Gott ihn bestrafen, denn er stürzt nicht nur sich selbst ins Verderben, sondern wird zu einem falschen Vorbild für andere Menschen und lässt sie zweifeln an der Wahrhaftigkeit der Jamaat, und sie kommen nicht in die Nähe der Jamaat und werden von der Segnung beraubt, die in der Jamaat sind. Was eure Kraft angeht, ihr sollt Gott anflehen, ihn um Hilfe bitten, und mit all eurer Kraft sollt ihr eure Schwächen beseitigen. Und wenn ihr schwach werdet, dann sollt ihr Gott anbeten und voller Ehrfurcht beten, denn die Hände, die emporgehen in Ehrfurcht, die gehen nicht leer aus. Ich sage mit Wahrheit, dass Tausende meiner Gebete erfüllt worden sind und erfüllt werden. Das ist in der Tat eine Wahrheit. Ein Mensch, der nicht Mitleid mit seinen Mitmenschen besitzt, ist geizig. Wenn ich einen Weg sehe, der voller Segnung ist, dann ist es eure Pflicht, dass ihr die Menschen dazu aufruft, egal ob die Menschen dem folgen oder nicht. Dann sagte der Messias al-Islam, solange der Mensch keine Bemühungen an den Tag legt und nicht betet, kann er nicht Erfolg haben. Allah sagt, in Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Das heißt, Allah wird die Schwierigkeiten des Volkes nicht beseitigen, solange das Volk selbst nicht versucht, diese Schwierigkeiten zu beseitigen und mutig genug ist, um selbst einen Schritt zu gehen, um Veränderungen hervorzurufen. Das ist eine unveränderliche Praxis Allahs. So wie Allah gesagt hat, du wirst nicht finden, dass Allah seine Praxis ändert. Ob es unsere Jamaat ist oder jemand anderer ist, Veränderungen der moralischen Werte kann man nur erlangen, wenn man sich darum selbst bemüht und Dua macht. Sonst geht dies nicht. Möge Allah uns die Kraft geben, dem Vorbild des heiligen Propheten Muhammad zu folgen und in jeder Hinsicht hohe moralische Werte zu zeigen. Mögen unsere Werte gemäß dem Wohlgefallen Allahs stattfinden und nicht für die Augen der Welt, und mögen wir wahrhaft die Mitmenschen lieben. Mögen wir unsere Gottesfurcht erhöhen. Wir haben an den Imam der Zeit geglaubt. Deswegen soll immer unser Gedanke sein, dass jede unserer Taten gemäß dem Islam ist und nicht dem Islam und dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und den Namen des verheißten Messias sallallahu alaihi wasallam beschmutzt.
sondern dass wir die schöne Lehre des Islams verbreiten und der Welt zeigen und eine Auswirkung auf die Welt haben. Und mehr noch, dass wir unsere moralischen Werte so sehr erhöhen, dass wir immer wieder uns darum bemühen und vor Gott niederknien und beten und seine Hilfe dafür erflehen. Nach den Gebeten werde ich ein Janazah verrichten von Sheikh Abdul Majid Sahib. Sohn von Sheikh Abdul Hamid Sahib, Defense. Karachi, ist im Alter von 88 Jahren verstorben, die Ahmadiyyat kam durch Sheikh Nur Ahmad Sahib Jalandhar in die Familie. Der Verheißene Messias al-Islam hat ihn in Anjame Atam in der Liste von 330 Sahaba auf Platz Nummer 242 erwähnt. 1929 wurde er in Jalandhar geboren und in Qadian hat er gelernt und dann Chemical Engineering MSc gemacht. Und 1951 bis 1953 war er in Surrey University in Großbritannien in Metallurgie. Hat er gelernt und in Karachi hat er der Jamaat gedient. Sekretär Jadad, Sadr Jadad Komitee. Er war Sadr Halka, Naib Amir Karachi. Majlis Tehrik Jadid Markazia, war er Mitglied des Komitees. Er hat eine Tochter, Salma Tariq, hinterlassen. Frau von Tariq Shujat Sahib. 2 Enkel, eine Enkelin. Sein Enkel schreibt: Seit der Kindheit hat er eine besondere Bindung zu Allah aufgebaut gehabt. Und einmal im Realschulabschluss hat er keine gute Prüfung in Englisch geschrieben. Er war auf dem Weg und er ging zu Maulana Sher Ali Sahib, von der Moschee kam. Er traf ihn und er fragte, wie seine Prüfung war und sagte, war nicht gut. Maulana Sher Ali Sahib hob die Hände, betete für ihn und sagte, sie werden Erfolg haben. Und er sagt, dass dieses Gebet so erfolgreich war, dass ich in jeder Prüfung, die danach kam, immer bestand. Es gab verschiedene Situationen, die er durchmachte. Er hat auch verschiedene Berufen, ist er nachgegangen. Und aufgrund der Feindschaft der Jamaat und aufgrund von falschen Beschuldigungen durch die Offiziere wurde er auch entlassen und er fing an, ein Geschäft zu machen und sagte, dass er den Großteil seines Gewinns der Jamaat geben wird. Durch Segnungen Allahs hat er bis zuletzt dieses Versprechen erfüllt, das er mit Allah gemacht hatte. Er hat viele Geschäfte gehabt und er gab immer den Gewinn zum Großteil der Jamaat und gab Chanda. Hazrat Khalifah Masih Rabi, als er MTA gründete, hat er 10 Millionen Rupien gespendet. In Russland einmal, als eine Moschee gebaut werden sollte, hat er sogar vor dem Aufruf, als die Ahmadis von Russland hier bei Hazrat Khalifah Masih Rabi waren und man darüber sprach, hat er sofort ohne einen Aufruf also Privatsekretär sagte zu Khalifah Masih Rabi, dass Sheikh Sahib dies gegeben hat, ohne Aufruf. Und Hazrat Khalifah Masih Rabi war sehr erfreut darüber. Genauso schreibt der Murabi Sahib: Als 2010, 28. Mai in Daruzikr und Model Town
das Ereignis stattfand. Er sagt, ich ging abends ins Büro und sah, dass der Sekretär Mal eine Quittung ausschrieb. Und ich sah, dass er so viele Nullen hinter der Eins hatte und ich fragte, ob das ein Fehler ist. Er sagte, nein, Sheikh Sahib hat in Sayyidina Bilal Fund 10 Millionen Rupien gespendet. Und für den Heiligen Koran hat er sehr viel gespendet. Und er hat in sein ganzes Leben voller Einfachheit verbracht. Man wusste gar nicht, man sah ihm gar nicht an, dass er so reich ist. Alles, was er verdiente, er gab zu Hause etwas aus und den Rest gab er der Jamaat und hat zuletzt auch versprochen und ein Testament gemacht, dass seine Jaidat der Jamaat gehören wird. Möge Allah dies annehmen und seine Ränge erhöhen. Und seinen Enkeln und Enkelinnen, Kindern beten, seine Tochter Geduld schenken und ihnen die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen. Nach den Gebeten werde ich das Namaz Janaza Ghaib verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله